So, Start hier. Hä? Was starten? Ah, Ich nur starten, Aufnahme. du, hä? Aufnahme, ja. Ah, was haben Achso, wir wir da? starten die Aufnahme. Oh, ah, sitzt meine Frisur richtig? Warte, Ah, halt mal. Moment, wir machen ja ohne Facecam. Hast du nicht eine Glatze an? Was Glatze? Ich will dir gleich mal deine Glatze polieren, du, hä? Was ist eigentlich Also, das? damit Spieler kicken. Ja. Also damit heißen wir alle Zuhörer, Zuschauer jetzt willkommen und zu einer neuen Folge von Room of Faski. Der ist gestern schon gebracht. Ich weiß, aber da war es noch ohne Toilettenspülung. Also gut, wir sind hier bei We Were Here Together. Und jetzt kommt ein genialer Witz von Faski. Hallo. Also, übrigens gleich von gestern, aber du, was hast du gebracht bis jetzt? Ha. Sowas will ich mal hören, ne? Was? Also, wir sind hier bei Kapitel 8, versteckte Antworten. Haben wir ja Bereit? schon, ja. Bereit? Bist du bereit? Ich Bereit. Warte noch. Dumm, dumm, die dumm. Also, ich könnte den ganzen Tag warten, wenn ich will. Wollt ihr, dass ich warte? Meine Festplatte hat nicht mehr so viel Speicher, aber Dann lösch doch ein paar Sachen vorher. Ah. Also gut, dann fangen wir mal halt an. Ah, immer so Etepetete. Aber siehst du, im Prinzip ist genau das gleiche Raum. Wir müssen einfach nur jetzt rausfinden, dass alles gleich aussieht hier. Genau. Ah. Ein paar Einzelheiten kennen wir ja ein bisschen vom letzten Aufnahme. Ja, und eins habe ich ja auch herausgefunden offscreen. Das wäre mit den Kristallen. Eigentlich sind eigentlich ziemlich blödsinnige Rätsel, find ich. Ja, das habe ich jetzt irgendwie bei mir noch nicht verstanden, ob ich das auch muss machen, weil ich habe ja auch das Buch und die Kristalle. Aber ich glaube Oder nicht, ob dass das einer ich von uns beiden machen muss. interagieren kann. Oder warte mal kurz, vielleicht ist es einfach bei uns, beim einen. Ah, das war die Tür. Ja, bei mir war Also das ich das glaube, Bild. sind bei dir die Kristalle lila oder grau? Warte, wo hat es überhaupt welche? Ich glaube, grau. Bei dir sind sie grau, da musst du sie also nicht berühren, das muss ich machen. Was der Sound? Auch falsch? Aha. Da hat sich jetzt das Rätsel wieder ganz neu gesetzt. Und die Bücher sind auch wieder weg. Ich sammle jetzt mal zuerst wieder Gegenstände, wie der Globus war, nochmal beim Globus auf dem Pult gerade, glaube ich. Hä? Jetzt habe ich mal alle ausprobiert, Ah, nein, ging, ist nicht da gegangen. einer war der Globus. War hier links nicht mal etwas beim letzten Mal? Wie? Es scheint mir, hier fehlen ein paar Gegenstände. Ah, die habe ich jetzt. Was? Weil. Wir haben doch gar nicht Die gewechselt. stehen beim Kamin, die habe ich jetzt. Was hier? Sieht das bei der Uhr aus? Nee, das bei der Uhr ist doch gleich. Die Box mit den Nieten dran, weißt du noch gerade, wo die war? Nein, also die kann ich jetzt nicht nehmen. Die kann ich nicht nehmen. Also die ist jetzt bei mir beim Kamin links auf der Bücherstapel. Okay. Spieluhr. Und das, glaube ich, da brauchst du ja noch die Sanduhr, oder? Sanduhr, Spieluhr. Sanduhr, Spieluhr. Also die Sanduhr ist oberhalb von der Box, also auf dem Kamin. Auf der linken Seite. Spieluhr. Moment, muss erst mal schauen, wo sie ist. Ich glaube, irgendwo auf dem Tisch. Ah. Wo bist du? Hallo Spieluhr, kannst du mir bitte was vorspielen? Ah, da ist die Spieluhr. Beziehungsweise ist irgendeine Art Plattenspieler. Ja, irgend sowas. Das ist jetzt eben oben beim Sekretär. Links, wo du letztes Mal den Globus hingestellt hast. Okay. Ah, die Position ist anders, oder was? Ja, natürlich. Interessant. Wo ist der Globus? Der Globus ist. Ich habe hier einen im Bücherregal. Und der andere. Ah ja, das war's schon. Okay. Buch S. Ja, und wir müssen wieder das Wort Espian eingeben. So steht es bei mir. Okay. Dann Das heißt, das S kommt an der zweiten Stelle. Wollen wir gerade den Kronleuchter machen? Ja, da haben wir den auch schon erledigt. Aber irgendwie muss ich noch schauen, irgendwie bei mir funktioniert das Rätsel nicht. Okay, muss mit dem Kristall nicht. Also ich lösche jetzt erstmal alles ab. Und jetzt beginnen wir eben, schauen wir wieder Richtung Treppe. Ja. Gut. Weißt du die Reihenfolge noch? Nein. An, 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 aus, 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 aus. An. Ja, jetzt weiß Ah, ich's wieder. Okay. Gut, danke. Gut, das war schon das Zweite. Espian. Das kommt jetzt also hier hin. David, es hat ja doch. Hast du irgendwo, was du mit, wo auch ein Wort kannst eingeben? Nepias, Nepias. Eingeben. Bei dir? Ja, habe ich ein Bild, wo Nepias drauf steht. Das Also bei mir nicht, bei mir steht Espian. Ja, das muss ich wahrscheinlich machen. Okay. Ich Also habe noch das E S P A. Ja, okay. Mal schauen. Komisch. Der Kamin. Du hast doch noch Bilder mit den komischen Tierchen. Also beim Kamin fangen wir mal an. Ein Kängurukopf mit einer Schnecke drauf. Mit so Flügeln Okay, ja, den habe ich. und Und mit dem, Pelikanschwanz. gebissenen Schwanz. Genau. Gut, wo geht es weiter? Das kommt über den Kamin. Gehen wir jetzt weiter zu der Palette. Palette. Ja. Also jetzt auf die Palette drauf. Ja. Eigentlich einfach nur so einen Storch mit einem Schneckenhaus. Kein zweiköpfiger. Nein. Gut. Und links von der Palette liegt noch einer auf dem Boden. Warte. Neben der Palette habe ich nichts, ne? Neben der Palette hast du nichts. Komisch, Nur ich kann hier ein bei Bild. An der Treppe, anfangs der Treppe habe ich eins. Ja, okay, was denn? So ein Kaninchen mit Schneckenhaus. Und oben so einen. Kaninchen mit Schneckenhaus. Moment, das Bild fehlt mir noch. Spreut so einen kleinen blauen Faden aus. Was? Und Was hast du gesagt? Ein Doppelköpfer? Hat er zwei Köpfe? Ja, oben hat er schon einen Kopf, so, der nach rechts schaut, so einen Elch oder was es ist. Ja, mit Schneckenhaus. Genau. Das ist unter der Treppe. Das ist genau bei unten an der Treppe, ja. Okay, ja, das habe ich. Dann gerade oben an der Treppe, Oben an der Treppe, das ja. Erste, sag ich jetzt mal. Ist auch so ein Kaninchenschwan, mit dem, wo sich hinten. Aber einfach ohne Schneckenhaus. Ja, Jetzt müsste, glaube ich, links vom Bücherregal noch ein Bild sein. Ja. Das ist auch wieder dasselbe Bild wie unten, aber ohne das obere Viech hat keine Hörner. Gut. Und jetzt bleibt nur noch ein Bild übrig. Zweiköpfige Adler mit Schneckenhaus. Ja. Habe ich es hingestellt? Das ist ja oben gerade rechts eigentlich vom Regal. Das ist ja irgendwie. Hat Das sich hat doch nichts gemacht, oder? noch nicht, nein, ja, das kann ich nicht mitbekommen. Mit dem Bild hast du irgendwo so eine Art weiße Palette bei dir? Nein. Nicht, dass ihr wisst. Nein. Moment. Vielleicht stimmt aber da mit der Reihenfolge dieser Bilder nicht. Also du hast gesagt, ganz zu unterst an der Treppe ist ja eben das mit den Hörnern, das Ding, die die Zunge rausstreckt. Dann kurz, also ganz, also bevor man noch, also wenn man schon leicht die Treppe runtergegangen ist, habe ich hier rechts das Kaninchen mit ohne Schneckenhaus. Oder ist das andere Bild, wo du das Ding reinschreiben musst? Also auf der Staffelei habe ich nur der Storch mit dem Schneckenhaus. Sonst habe ich Nein, das nein, andere nein, habe ich nein, gar bei nicht. der Treppe. Wenn es kurz bevor man ganz zu oberst ist, kann man doch links hier noch ein Bild. Ja, das ist der Has. Eigentlich ja, mit der Hasschwan da. Hast du eigentlich ein Bild von den Alchemisten? Alchemist. Nein. Ja, da wo die Buchstaben drauf geschrieben sind. Ja, also ja, das ist der Nepias. Der Ja, wo Nepias. Wo ist denn der? Links vor der Ausgangstür. Und weder Godvater. Was? Gott, de, was auch immer. Ah, hier kann man Nepias. auch noch. Meister Ambrosius ist das also. Weder gute Wert. Der gute Wert. Genau. Ich dachte, letztes Mal habe ich das einfach so gemacht. Letztes Mal ist es noch gegangen. Ah, hast du eine Lampe mal angefasst? Lampen? Wo? Du bist ein bisschen Leuchtstein. Hast du nicht, oder? Nein. Okay, jetzt habe ich einen Anhaltspunkt. Okay, das ist falsch. Was ist denn jetzt schon wieder los? Wieso geht das jetzt nicht mehr? Muss man da eine bestimmte richtige Reihenfolge erwischen? Timing vielleicht. Warte mal, das heißt doch irgendwo etwas. Sobald mies aus ist, darfst du den Kristall nicht berühren. Stimmt doch jetzt sowas, oder? Ja, ich weiß aber nicht konkret nicht genau was. Und bei mir blinkt das die. Ah, aber das blinkt bei dir jetzt. Warte mal kurz. Welches blinkt? Sobald es blinkt, kannst du erst machen. Warte. Jetzt blinkt's. Jetzt kannst du erst. Welches blinkt? Nein. Also ich habe nur den Ball mit dem. Was haben wir gesagt? Ja, aber die Lampen, Die Laterne. meine ich. Ja, die Laterne, die blinkt ab und zu. Also so pulsiert. Welcher muss ich denn berühren jetzt? Hä? Also. Bei diesen Kristallen. Kristallsachen, ich glaube gar nicht. Ich kann nur. Leuchtet da irgendwas? Ist nicht die rote Kugel, sondern eins von diesen vier anderen Dingern. Die habe ich gar nicht bei mir. Hä? Letztes Mal hat es geklappt. Ja, vielleicht. Okay, jetzt habe ich das hier beim Nachttisch angelassen. Leuchtet das bei dir? Da gerade beim Eingang, neben dem Bild vom Meister Ambrosius. Ja, da habe ich nur einen Kerzenständer drauf, der ist aus. Ich kann gar nicht. Der ist aus. Ja. Aber ein anderer Kerzenständer brennt. Bei der Treppe, nein. Und die haben ja eh nichts zu tun, glaube ich. Auf der Treppe ist eine, die brennt. Das war's. Ja, aber es muss doch irgendwie ein Zusammenhang zwischen deinem Raum haben und meinem Raum. Ich meine jetzt. Ach so, ich muss einfach vielleicht schauen, in welche Richtung. Letzte Aufnahme ist irgendwelche. Ja, da habe ich alles richtig gemacht. Ich weiß aber ich habe das per Zufall geraten. Das war alles richtig. Okay. Ja, ich kann zwar schon ins Buch schauen, dort ist einfach eben, sobald sie aus ist, sollte man den Kristall nicht berühren. Sobald es Ja, an ist, ich sollte muss, man den ich muss doch die Kristall alle berühren, dass berühren. sie aus sind. Ich weiß aber Zuerst nicht genau, aus was und dann wieder an und dann. Keine Ahnung. Jetzt habe ich zum Beispiel der hier an den Büchern gedrückt. Aha. Das ist der. Echt? Was ist jetzt das gemeint hier? Bei dem Rätsel kann ich dir irgendwie nicht helfen, weil ich das habe ich gar nicht. Außer das Buch und Ah, eben. Geh doch mal bitte mal zum Bücherstapel. Da vor dem Kamin. Ja. Da ist also. Was hast du auf dem Bücherstapel? Ist da auch eine Lampe? Also Da habe ich jetzt Kerzen die drauf? Holzbox drauf. Nein, nicht die Holzbox. Da links. Aha, nein. Habe ich nicht drauf. Da unten steht ein Buch von Kollektion von Poesie von Mia Estrada. Und ein russisch-englisches Dictionary. Nein, ich habe Englisch, Spanisch. Ja, spielt ja keine Rolle, aber ist auf dem Bücherregal eine Kerze drauf. Eine Kerze, nein. Neben dem Bücherregal drei leuchtende Kerzen, die haben nichts zu tun. Keine Ahnung. Aber woran erkenne ich das denn, dass ich den drücken muss und nicht den? Ah. Steht doch bei dem Buch irgendetwas bei dir? Oder irgendwas anderes? Collection of Poems Mia. Nein, man ist da wegen den lila Kristallen hier. Ne, die habe ich nicht. Da habe ich nicht. Ja, aber es muss doch irgendeinen Sinn haben, welche Reihenfolge ich drücken muss. Hast du jetzt etwas gehabt? Jetzt habe ich irgendwie gekriegt. Ja, jetzt habe ich jetzt also den einen hier mal gedrückt. Und das ist wieder falsch. Ja, ich glaube, es hat timingmäßig was. Nee, das hat nichts mit Timing. Ah, Das muss warte mal. irgendeine Reihenfolge sein. Ich weiß aber jetzt nicht, was die Reihenfolge gemeint ist. Bei mir pulsiert es halt nur die Kugel. Das habe ich nicht. Aus. An. Jetzt. Jetzt Okay, ist jetzt. Eins ist gelöst. Ei. Ja, ich weiß, das habe ich jetzt auch gedrückt. Jetzt stellst du die Frage, wo kommt das zweite hin? Woran erkenne ich jetzt nur, dass es das zweite ist? Es muss doch Trial irgendwas and Error vielleicht auch. Wo Krass. Impuls. Wenn das einen Impuls hat, wo geht so irgendein Lichtstrahl irgendwo hin? Nein, es pulsiert nur. Der andere ist eine Reflexion, aber die zeigt nicht. Aber jetzt sind wieder alle verschlossen. Jetzt ist wieder eine offen, links. Unten ist eine aufgegangen. Ich weiß, das drücke ich ja jedes Mal. Ich weiß aber nicht die Reihenfolge. Und Okay. dazu. Also eine davon wird wohl richtig. Dün, dün, dün. Ah, das ist von der. Dün, dün, dün. Ja, jetzt eben. Und einmal habe ich über drei richtige gehabt. Ich weiß aber nicht, was das bedeutet, wie ich das drauf gekommen bin. Weil es muss Also doch bei mir heißt es nur, dass sobald die Kugel leuchtet, ja, das muss ist man das den Ding, wie es Kristall sich öffnet. ausschalten und dann wieder den Kristall anschalten oder so. Ja, aber ich weiß ja nicht die blöde Reihenfolge. Das ist nämlich das Problem. Oder Ich ist weiß nicht, ob Timing? Jetzt ich weiß ja nicht, bei dir irgendwas geschrieben steht. Nein, geschrieben ist doch gar nicht. Also es ist so ein Bild, aber ich glaube, es Das ist. muss doch, das macht überhaupt keinen Sinn. Das muss doch irgendwie doch was haben. Eins, zwei, Eine drei. Reihenfolge. Warte mal, lass einfach mal. Es pulsiert in verschiedenen. Aber ich glaube, das mit dem kann ich nicht. Das Also war ja- irgendwas da draufdrücken. Nein. Ah. Nein, ist doch letztes Mal so gut gemacht. Komm, mach's einfach Ja, das mal. habe ich beim ersten Mal Versuch geschafft. Ich weiß aber nicht, wie. Und ich weiß eben nicht genau, auf was ich achten muss. Jetzt zum Beispiel brennt hier neben der Staffelei habe ich jetzt hier eins. Da beim Buch. Das leuchtet jetzt. Ich weiß aber jetzt nicht, in welche Reihenfolge ich das jetzt drücken muss. Weil hier alles irgendwie so dunkel aussieht. Was war das denn jetzt? Sollen wir mal die Putzierung durchgehen via Walkie-Talkie? Also jetzt zum Beispiel, jetzt habe ich hier, ganz bei der Treppe, ist es jetzt an. Also es pulsiert ja bei dir, oder? Jetzt ist es aktuell ist auch ganz dunkel. Gut, Also ist es bei dir jetzt das Schwarz? Also dort irgendetwas? Jetzt ist momentan die Kugel aus. Und wenn sie aus ist, darf ich ja den Kristall nicht Kugel ist berühren. aus. Oder nicht ausmachen, keine Ahnung. Also wenn wird sie bei dir lila? Aktuell gar nicht mehr. Ja. Jetzt ist sie aktuell aus. Ah. Jetzt ist an. Ja, aus. Jetzt. Also ich tue, so wie sie pulsiert, der Was machst du jetzt hier die ganze Zeit? Ich da die ganze Zeit Probleme mit dem Ton. Es ist eigentlich das Also, du machst Pulsieren immer das nachahmen. Funkgerät an, hier was? So pulsiert es bei mir. Aha. Nützt mir einfach bloß nichts. Oder warte mal kurz. Und jetzt? Pulsiert es mehr? Ja, jetzt pulsiert es sehr schnell, ja. Aha, so ist das Rätsel zu lösen. Du musst mir sagen, was mehr pulsiert. Okay, dann ist das Und jetzt wirklich hier? per Zufall jetzt sehr lang. Langsam. Wenig? Okay, das ist wenig. Hier? Jetzt ist aus. Auch nichts? Nein, da ist aus. Da ist aus. Und hier? Relativ schnell wieder. Aha. Da ist auch wieder Hier? schnell. Gut, das ist jetzt das Vorletzte gewesen. Jetzt mache ich das Letzte an. Ja, gut doch. Also, so geht das aus. Das Da hast du Rätsel wirklich lösen. Glück gehabt, oder was gestern? Was bei der letzten Aufnahme. Anscheinend war das wirklich da. Dass ich einfach jetzt die richtige Reihenfolge per Zufall gedrückt habe. Also, Espian. Jetzt haben wir noch drei. Jetzt eben das mit den Büchern stimmt noch nicht ganz. Nicht mit den Büchern, mit den Bildern stimmt noch nicht Bilder. ganz. Wollen wir nochmal durchgehen? Kamin. Über dem Also, ja, Kamin. Kamin. Das so quasi Känguru-Häsli, so irgendwas. Mit dem Ja, Schneckenhaus auf mit den Federn, ja. Ja, Feder und Schneckenhaus auf dem Kopf. Aber du kannst das nicht wegnehmen, oder? Nein. Okay, gut. Und jetzt eben hier beim Meister. Neben der Tür steht der Meister Ambrosius, das heißt ja da drauf. Bei dir das Bild, oder? Ja, da kann ich aber nicht machen. Gut. Dann habe ich nur die Staffelei mit dem Vogel, mit dem Schneckenhaus, dem Gut. Storch. Und jetzt stehe ich ganz unten zur Treppe und da ist eben dieses komische, was auch immer, mit den Hörnern, mit Kaninchen dem mit der, ja, Löwengesicht oder mit dem Schneckenhaus. Genau. Gut, jetzt gehe ich die Treppe hoch. Jetzt bin ich ganz zu oberst bei der Treppe. Und jetzt habe ich hier das Bild vom Hasen und mit dem Ah, mit, zwei, also mit dem Flügel. Mit Flügel, ja. Mehr ist da nicht außer der Bissschwanz-Ding jetzt. Hier stehe ich ganz zu oberst an der Treppe. Links vor mir ist nichts, ist eine weiße Staffelei. Ah, dort ist jetzt auch nochmal das Gleiche wie unter an der Treppe, einfach das Tier hat keine Hörner oben. Aber sonst auch so Ah. der Löwenkopf und das Elf. Das ist nicht ganz neben der Galerie, oder? Also es ist Also genau in der Bücherei. Eigentlich neben dem Kaninchen, also neben dem Kaninchen mit den Federn, gerade rechts daneben ist bei mir, also gerade rechts daneben und dann kommt gerade das Regal. Es ist wirklich genau an der gleichen Wand, aber genau rechts daneben. Dort habe ich das Kaninchen, Löwenkopf, Viech. Also Löwenkopf, ja, das ist jetzt ganz zu oberst an der Treppe. Das ist links. Und jetzt kommt ja rechts, habe ich jetzt hier das Bücherregal. Und jetzt habe ich noch das Bild mit der Adler mit den zwei Köpfen. Kommt das jetzt rechts, dort, wo die Schatulle war mit dem Buch? Oder kommt das dann links neben dem? Nein, das ist rechts bei der Schatulle. Aber keine Reaktion hier irgendwo. Nein. Also fehlt da irgendwo dann nachher noch was. Aber die Bilder hier an der Wand, kannst du die Bilder an der Wand betätigen? Nein. Nein, ich meine die anderen, die Mosaikartigen. Mosaikartiger, ja. Die muss man ja wahrscheinlich. Ah, also beim, Wir haben grad das ist hier beim Sekretär, das muss so passend sein. Das heißt, dass in der Mitte die großen grünen Blätter sind. Ja. Also gerade dort oben mit der Schatulle. Ja, das ist mit der Schatulle. Das ist einfach in der Mitte die Blüte ist mit den grünen Blättern, also die hellgrünen Blätter. Ja, müsste die große grüne Blätter sein. Ja. Also die größte, was auf dem Bild hat. Okay. Ja. Das muss alles in der Mitte sein. Ja. Gut, dann gehe ich unter die Treppe, also so mit die Treppe, sag ich jetzt mal. Jawohl, und jetzt hast du hier unten, bei den unteren beiden, gibt es so eine rote Blume mit den langen Blättern. Ja. Die bleiben so in der Mitte, aber obendran musst du sie jeweils die roten Blätter jeweils in die linken und rechte obere Ecke platzieren. So dass die rosa Blumen miteinander zusammen sind auf der Seite. Ja, müsste. Und in der Mitte habe ich jetzt so eine links und rechts die Knolle, halt so eine, also unten links, ja, die Bild in der Mitte mit den langen Blättern, rechts in der Mitte. Ja. Ja, mit den langen Blättern und oben sind beides ja, so eine Knolle. Und ja, das müsste wahrscheinlich so ausstimmen. Also, ja, die beiden Knollen unten rechts müssen da in der Mitte sein von den Blumen, also da, wo die andere Hälfte von der Rot ist. Und jetzt haben wir noch das dritte Bild. Das war der neben der Uhr. Ja. Okay. Es sind alles rote Blüten, ja. Und da gibt es ja die mit den langen Doppelblüten und es gibt die kurzen. Ja. Unten sind die in der Mitte, wo sie kreuzen, sind die mit den kurzen Blüten. Oben sind die mit den langen Doppelblüten. Okay. Wahrscheinlich so rum eigentlich. Aber momentan keine Reaktion, aber ich versuche doch schnell was. Also, ups. Hä? Was heißt das denn? Bist du das? Ist an der Treppe? An der Treppe nochmal am Wechsel gesehen. Ah, ich höre es jetzt. Ich habe es vorhin gehört, wie du das verschoben hast. Ja, hey, du bist auf der anderen Seite von der Wand. Nochmal von der Treppe in der Mitte. Ja. Die Blume mit der langen, also die Nummer die für die oberen links und rechts. Der linke muss links in der Ecke sein und der rechte muss rechts in die Ecke sein, oder? Ja. Mit der langen also oben links, die mit den langen Blüten muss oben links sein und ja, dann eben dann die andere auf der oben rechts. Okay, und ja, okay. Und unten ist schon die Knolle in der Ecke. Unten sind die Knollen rechts in die Ecke und unten in der Mitte ist so eine Art Ja, wie soll man sagen, wie aussieht wie eine Bazille. Ja, würde ich ja so ungefähr sagen. Ja, okay, dann müsste ich das. Aber auch Und irgendwo diese noch. Bazille muss sich auch gegenüber auch bilden. Ja. Okay. Dann müsste das stimmen, aber irgendwie auch noch keine Reaktion. Ich gehe nochmal unten bei der Uhr. Ah, da ist ja. Warte mal. Weil es gibt ja hier eben zwei verschiedene. Ja, mit den Ovalen und dann wieder mit den Doppelblüten. Und da muss man sich vorstellen, die Doppelblüten sind unten dran, unten links und unten rechts in der Ecke. Einfach, wenn es oben Doppelblüten hat, also oben hast du die Doppelblüten, hast du ganz oben, siehst du da, dass das so aussieht einfach mit langen, schmalen Blättern und mit den grünen, kurzen Blättern. Ich glaub schon. Dass sie einfach aussieht, als hätte es ein kleiner Ast wie so Farn drunter. Ja, glaub ich schon. Das muss gleich aussehen wie da unten. Also ich weiß ja nicht, was da oben und unten ist. Aber ich glaub, es war schon so richtig, aber irgendwie. Ah nein, warte mal. Das kann mal nicht sein. Weil dann links und rechts etwas nicht stimmt. Also Mitte links und rechts habe ich so komische, ist so auseinander. Also du bist immer noch nur bei den roten Blüten, oder? Ja, warte, ja, das ist ein bisschen, warte mal, oben die lange so und unten vielleicht sowas. Also eben einfach oben, die Doppelblüten müssen einfach oben in der Mitte sein. Und unten jeweils in der Ecke. Sowas? Nein, so ist es. Das ist das letzte Bild. Aber eigentlich auch keine Reaktion. Wird's wahrscheinlich noch. Also nochmal kurz. Mitte beim Kreuz, oben links. Hast du also mit. Also oben sagst du, sind's was nochmal für die, in der Mitte? Also du meinst jetzt, also nehmen wir sonst mal, ja. Eben, du hast ja eben die, die mit Doppelblüten, weißt du? Das sind so Art, wie ein V, ein Victory-Zeichen, oder? Ja. Die müssen in den oberen beiden in der Mitte schauen. Also wäre es also beim oberen rechten Kachel, also oben linken Kachel wäre es unten rechts und oben rechts wäre es unten links. Und unten dran müssen sie dann einerseits unten rechts schauen und unten links, also jeweils in die Ecke. Okay, habe ich abwägen. Also. Aha, warte mal, so rum vielleicht. Aha! Okay, hat geklappt. Jetzt haben wir das Buch E.